Ich erzähle dir heute die Geschichte über Lukas. Lukas war ein armer Junge. Er lebte in einem kleinen, kaputten Haus. Das Haus war alt und sehr kalt. Seine Familie war sehr arm. Sie hatten wenig Geld und wenige Dinge. Oft aßen sie nur wenig Essen. Manchmal hatten sie gar kein Essen. Dann tranken sie nur warmen Tee. Lukas hatte einen Vater, eine Mutter, einen Bruder und eine Schwester. Die Familie lebte zusammen im kleinen Haus. Die Räume waren klein und einfach. Es gab nur wenige Möbel. Trotzdem fühlte sich Lukas dort sicher. Sie halfen sich jeden Tag. Sie waren eine glückliche Familie, auch wenn das Leben schwer war. Abends saßen sie zusammen am Tisch. Sie redeten und lachten zusammen. Diese Zeit war für Lukas sehr schön. Lukas liebte seine Familie sehr. Seine Mutter war freundlich und liebevoll. Sie sprach oft warme Worte zu ihm, wenn er traurig war. Sein Vater arbeitete jeden Tag sehr hart. Er ging früh am Morgen zur Arbeit. Oft kam er erst spät nach Hause. Er wollte seiner Familie helfen. Er wollte ihnen ein besseres Leben geben. Eines Tages änderte sich alles. Der Vater von Lukas wurde sehr krank. Am Anfang dachte die Familie, es wird bald besser. Doch es wurde nicht besser. Er konnte nicht mehr arbeiten. Die Familie hatte große Sorgen. Die Tage wurden schwer für sie. Sie hatten kein Geld für einen Arzt. Seine Mutter fühlte große Angst, weil sie nicht wusste, was passieren wird. Lukas sah die Sorgen in ihren Augen und fühlte sich sehr hilflos. Seine Mutter war sehr besorgt, weil der Vater immer schwächer wurde. Sein Vater wurde jeden Tag schwächer. Er lag oft im Bett und hatte keine Kraft. Früher arbeitete er viel, aber jetzt konnte er kaum aufstehen. Lukas sah seinen Vater jeden Tag. Er setzte sich oft leise neben das Bett. Manchmal hielt er die Hand seines Vaters. Er fühlte große Angst, weil er nicht wusste, was passieren wird. Eines Tages starb sein Vater. Dieser Tag war sehr schwer für die Familie. Die Familie war sehr traurig. Das Haus war still und traurig. Niemand sprach viel an diesem Tag. Seine Mutter weinte jeden Tag. Auch Lukas weinte oft, besonders in der Nacht. Sie vermissten den Vater sehr. Lukas erinnerte sich oft an seine Worte. Lukas gab seiner Mutter ein Versprechen. Er wollte ihr und seiner Schwester helfen. Er wollte stark sein für seine Familie, auch wenn er noch jung war. Sein Bruder wollte auch helfen. Die Brüder wollten zusammenarbeiten und Geld verdienen. Sie sprachen oft über ihre Zukunft. Aber eines Tages wurde sein Bruder krank. Am Anfang dachte die Familie, es ist nur eine kleine Krankheit. Doch sein Bruder fühlte sich sehr schwach. Er konnte kaum noch stehen. Sie hatten kein Geld für Medizin. Die Familie hatte große Angst, weil sie nichts tun konnten. Lukas fühlte sich sehr hilflos. Er wollte helfen, aber konnte nichts tun. Diese Tage waren sehr schwer für ihn. Lukas und seine Mutter konnten nur zusehen. Sie standen still neben dem Bett. Sein Bruder wurde jeden Tag schwächer. Er konnte kaum noch sprechen. Seine Stimme war sehr leise. Er war oft sehr müde und schlief viel. Lukas setzte sich manchmal neben ihn. Er hoffte, dass es besser wird. Bald starb auch sein Bruder. Dieser Moment war sehr schwer. Das Haus wurde sehr still. Niemand wusste, was man sagen soll. Lukas fühlte sich sehr allein. Sein Herz war voller Trauer. Er dachte oft an die Zeit mit seinem Bruder. Er weinte jede Nacht. Manchmal weinte er leise im Bett, damit seine Mutter es nicht hört. Doch seine Mutter hörte ihn oft weinen. Auch sie war sehr traurig. Nach ihrem Tod war die Familie noch ärmer. Das Leben wurde noch schwerer. Es gab nur noch die Mutter, Lukas und seine Schwester. Sie mussten nun alleine stark sein. Seine Mutter arbeitete sehr hart.
Sie stand früh am Morgen auf, oft noch vor der Sonne. Sie ging von Haus zu Haus. Sie putzte Häuser für andere Menschen. Sie wusch viele Kleider mit den Händen. Das Wasser war oft kalt, ihre Hände taten oft weh. Manchmal waren ihre Hände rot und müde. Aber sie arbeitete weiter. Sie wollte ihre Kinder versorgen. Sie wollte ihnen ein kleines Stück Hoffnung geben. Aber das Geld reichte nicht. Das Leben blieb sehr schwer. Manchmal hatten sie kein Essen. Manchmal aßen sie nur Brot und tranken Tee. Die Familie war oft sehr hungrig. Trotzdem versuchten sie stark zu bleiben. Lukas sah seine müde Mutter. Ihr Gesicht war oft sehr erschöpft. Das machte ihn sehr traurig. Er wollte nicht, dass seine Mutter so leidet. Lukas wollte seiner Mutter helfen. Er wollte stark sein, auch wenn er noch jung war. Er sagte, er wird hart arbeiten. Seine Stimme klang ernst und entschlossen. Er wollte eines Tages reich werden. Er träumte von einem besseren Leben. Er wollte ein besseres Leben. Er wollte für seine Mutter sorgen. Er wollte auch seiner Schwester helfen. Seine Mutter umarmte ihn. Sie hielt ihn lange fest, als wollte sie ihm Kraft geben. Sie sagte, sie glaubt an ihn. Ihre Worte waren voller Liebe. Sie sagte, er ist ein guter Junge. Sie war stolz auf ihn. Sie sagte, lerne fleißig Deutsch. Sie wusste, dass Bildung wichtig ist. Sie sagte, gib niemals auf. Ihre Stimme war ruhig und warm. Ihre Worte gaben Lukas Hoffnung. Lukas fühlte neue Kraft in seinem Herzen. Er wollte seine Mutter stolz machen. Lukas lernte sehr gern. Bücher machten ihn glücklich. Wenn er las, vergaß er für einen Moment seine Sorgen. Er lernte jeden Tag zu Hause. Oft lernte er bis spät am Abend, wenn das Haus schon still war. Manchmal brannte nur eine kleine Lampe. Trotzdem lernte Lukas weiter und gab nicht auf. Lukas las alte Bücher und lernte Deutsch. Die Bücher waren alt und kaputt. Manche Seiten waren schon gelb, aber sie halfen ihm sehr. Er arbeitete jeden Tag sehr hart. Sein Leben war voller Arbeit und Lernen. Er stand früh am Morgen auf. Oft war es noch dunkel draußen. Er gab niemals auf. Manchmal war er sehr hungrig. Sein Magen tat oft weh. Manchmal dachte er nur an Essen. Aber er arbeitete weiter. Er erinnerte sich an sein Versprechen. Dieses Versprechen gab ihm Kraft. Er wollte stark bleiben. Lukas fand kleine Arbeiten. Er suchte Arbeit jeden Tag. Manchmal lief er lange durch die Stadt. Er reinigte die Straßen. Er trug schwere Taschen. Diese Arbeit war sehr anstrengend. Manchmal half er auf dem Markt. Dort trug er Kisten und Körbe. Er arbeitete in einer Fabrik. Die Fabrik war laut und dunkel. Große Maschinen machten viel Lärm. Viele Menschen arbeiteten dort. Alle waren müde nach der Arbeit. Die Arbeit war sehr hart. Seine Hände taten weh. Seine Hände waren oft kalt. Seine Finger waren manchmal wund. Sein Rücken tat weh. Am Abend war sein Körper sehr müde. Aber er hörte nicht auf. Er brauchte Geld für seine Familie. Seine Mutter und Schwester brauchten Hilfe. Das wusste er jeden Tag. Manchmal weinte Lukas, wenn er allein war. Er saß still in seinem Zimmer. Das Zimmer war klein und einfach. Er fühlte sich traurig und müde. Sein Körper war sehr erschöpft. Doch sein Herz blieb stark. Aber er erinnerte sich an sein Versprechen. Dieses Versprechen war sehr wichtig für ihn. Er wollte seine Mutter stolz machen. Dieser Gedanke gab ihm Kraft. Dann stand er wieder auf. Er lernte weiter Deutsch. Er lernte jeden Tag neue Wörter. Manchmal schrieb er die Wörter auf Papier. So konnte er sie besser lernen. Er schrieb viele Wörter auf Papier. Die kleinen Zettel lagen überall auf dem Tisch. So konnte er die Wörter besser lernen. Er übte jeden Tag das Sprechen. Manchmal sprach er laut allein, wenn niemand im Haus war.
So wurde sein Deutsch jeden Tag besser. Er wollte bereit sein für jede Chance. Er glaubte an eine bessere Zukunft, auch wenn sein Leben schwer war. Lukas hatte eine Freundin namens Anna. Sie wuchsen zusammen auf. Schon als Kinder spielten sie oft zusammen draußen. Sie lachten viel und erzählten sich kleine Geheimnisse. Anna war freundlich und klug. Sie half Lukas manchmal beim Lernen. Manchmal las sie mit ihm aus einem Buch. Lukas mochte sie sehr. Sein Herz war oft bei ihr. Wenn er an sie dachte, fühlte er Wärme im Herzen. Aber Annas Familie war nicht arm. Ihr Haus war groß und schön, die Fenster waren hell und sauber. Sie hatten Geld. Sie lebten ein gutes Leben ohne große Sorgen. Sie wollten, dass Anna einen reichen Mann heiratet. Sie wollten Sicherheit für ihre Tochter, weil sie an die Zukunft dachten. Eines Tages sprachen Annas Eltern mit Lukas. Sie sahen ihn ernst an. Ihre Stimmen waren kühl. Sie sagten, er sei zu arm. Sie sagten, er kann Anna nicht heiraten. Sie sagten, Anna braucht ein besseres Leben. Lukas war sehr traurig. Seine Augen wurden nass, sein Herz tat weh. Er liebte Anna sehr. Sie war sehr wichtig für ihn. Aber er wusste, er war arm. Sein Leben war schwer. Er hatte nichts für sie. Kein Geld und kein Haus. Anna weinte auch. Ihr Herz war voller Schmerz. Sie liebte Lukas sehr. Aber sie hörte auf ihre Eltern, weil sie respektierte. Sie wollte ihre Familie nicht enttäuschen. Lukas fühlte sich sehr traurig. Sein Herz war gebrochen. Er verlor seine Liebe wegen Armut. Dieser Schmerz war sehr groß. Er fühlte sich sehr allein. Die Nächte waren sehr still. Er weinte viele Nächte. Aber er gab nicht auf. Sein Versprechen gab ihm Kraft. Lukas erinnerte sich an sein Versprechen. Er dachte oft an seine Mutter. Er dachte auch an seine Schwester. Sie gaben ihm jeden Tag Kraft, wenn er müde war. Er arbeitete jeden Tag sehr hart. Kein Tag war leicht für ihn. Trotzdem stand er jeden Morgen wieder auf. Eines Tages kam ein reicher Mann. Er kam in die große Fabrik, um alles zu sehen. Lukas arbeitete dort jeden Tag. Die Maschinen waren laut. Der Lärm erfüllte die ganze Halle. Viele Arbeiter standen an den Maschinen. Sie arbeiteten schnell und konzentriert. Der reiche Mann hieß Herr Müller. Ihm gehörte die Fabrik. Er ging langsam durch die Halle. Dabei schaute er sich alles genau an. Er sah die Arbeiter bei der Arbeit. Manche Arbeiter bemerkten ihn kaum. Herr Müller hörte Lukas Deutsch sprechen. Lukas sprach mit einem Arbeiter über eine Aufgabe. Seine Worte klangen klar und sicher. Herr Müller war sehr überrascht. Er blieb stehen und hörte zu. Er fragte, wer ihm Deutsch beibrachte. Lukas fühlte sich zuerst nervös, weil der Chef vor ihm stand. Dann antwortete er ruhig. Lukas sagte, er lernte allein. Er lernte jeden Abend zu Hause. Manchmal lernte er bis spät in die Nacht. Herr Müller war sehr beeindruckt. Er sah, Lukas war klug und fleißig. Er sah auch seinen starken Willen. Herr Müller sagte, Lukas hat großes Talent. Seine Worte machten Lukas glücklich und gaben ihm neue Hoffnung. Er wollte Lukas helfen, weil er sein Talent sah. Er gab Lukas eine bessere Arbeit. Lukas sollte im Büro arbeiten. Das Büro war ruhig und sauber, ganz anders als die Fabrikhalle. Dort hörte man keine lauten Maschinen. Lukas war sehr glücklich. Sein Leben begann sich langsam zu ändern. Er arbeitete als Assistent von Herrn Müller. Jeden Tag lernte er etwas Neues. Er half bei vielen Aufgaben. Manchmal schrieb er Briefe. Manchmal brachte er wichtige Dokumente. Er lernte viele neue Dinge. Er lernte über Firmen und Arbeit. Er verstand langsam, wie eine große Firma funktioniert. Lukas arbeitete jeden Tag sehr hart. Er kam immer früh zur Arbeit. Oft war er der Erste im Büro.
Er ging oft spät nach Hause. Auch am Abend dachte er über seine Arbeit nach. Er gab immer sein Bestes. Herr Müller vertraute Lukas jedes Jahr mehr. Er sah, dass Lukas ehrlich und fleißig war. Lukas wurde ein wichtiger Mitarbeiter. Viele Menschen im Büro respektierten ihn. Viele Jahre vergingen langsam. Lukas arbeitete weiter sehr hart. Er dachte noch immer an sein Ziel. Er wollte seine Familie stolz machen. Herr Müller sah, Lukas war treu und ehrlich. Er sah, Lukas lernte sehr schnell. Lukas verstand neue Aufgaben sofort. Manchmal gab Herr Müller ihm große Verantwortung. Eines Tages sprach Herr Müller mit Lukas. Sie saßen zusammen im Büro. Die Sonne schien durch das Fenster. Herr Müller sah Lukas freundlich an. Er sagte, Lukas ist jetzt bereit. Er soll die Firma führen. Er soll der Chef der Firma werden. Lukas konnte es nicht glauben. Sein Herz schlug sehr schnell. Seine Augen wurden groß vor Freude. Er dankte Herrn Müller voller Freude. Lukas versprach, noch härter zu arbeiten. Er wollte ein guter Chef sein. Er dachte oft an die schwere Zeit früher. Als Chef wuchs die Firma. Die Firma bekam viele neue Kunden. Immer mehr Menschen hörten von der Firma. Die Firma wurde sehr erfolgreich. Viele Menschen arbeiteten dort. Die Fabrik wurde größer als früher. Lukas verdiente viel Geld. Sein Leben änderte sich stark. Jetzt musste er viele Entscheidungen treffen. Aber er blieb ein einfacher Mensch, der seine Wurzeln nicht vergaß. Er erinnerte sich an sein Versprechen. Er dachte oft an seine Mutter. Er wusste, wie viel sie für ihn getan hatte. Mit seinem Geld kaufte er ein großes Haus. Das Haus war hell und schön. Große Fenster ließen viel Licht hinein. Es hatte viele Zimmer. Jedes Zimmer war freundlich und warm. Er wollte seine Familie überraschen. Seine Mutter wusste nichts davon. Eines Tages brachte er sie dorthin. Sie gingen zusammen durch die Straße. Seine Mutter fragte, wohin sie gehen. Lukas lächelte nur und sagte nichts. Lukas öffnete langsam die Tür. Er sagte, »Das ist unser neues Haus.« Seine Mutter und Schwester staunten sehr. Sie sahen die großen Räume. Alles war neu und sauber. Seine Mutter und Schwester weinten vor Freude. Ihre Augen waren voller Tränen. Sie umarmten Lukas voller Liebe. Sie hielten ihn lange fest. Sie waren sehr stolz auf ihn. Lukas fühlte große Wärme im Herzen. Lukas hielt sein Versprechen. Er wurde reich. Aber sein Herz blieb freundlich. Er sorgte für seine Mutter und Schwester. Sie lebten nun sicher und ruhig. Sie mussten sich keine Sorgen mehr machen. Er vergaß sein schweres Leben nie. Die Erinnerungen blieben in seinem Herzen. Er dachte oft an arme Kinder, weil er selbst einmal arm war. Er erinnerte sich an seine schwere Kindheit. Er half vielen armen Kindern. Er wollte ihnen eine bessere Zukunft geben. Er gab ihnen Hoffnung und Hilfe. Er gab ihnen Bücher und Essen. Manche Kinder bekamen auch neue Kleidung. Er sprach oft mit ihnen. Er sagte ihnen, gebt niemals auf. Seine Stimme war ruhig und stark. Die Kinder hörten aufmerksam zu. Arbeitet hart und glaubt an euch. Ihr könnt eure Träume erreichen. Viele Kinder hörten ihm zu. Manche Kinder lächelten wieder. Seine Worte gaben ihnen Mut. Seine Mutter sah ihn mit Tränen an. Ihre Augen waren voller Stolz. Sie war voller Stolz. Sie sagte, sie ist sehr stolz. Ihre Stimme war weich und warm. Sie sagte, er ist ein guter Sohn. Sie sagte, er hat ein großes Herz. Lukas umarmte seine Mutter liebevoll. Er fühlte große Dankbarkeit in seinem Herzen. Er erinnerte sich an schwere Zeiten. Die Vergangenheit war noch nah. Manchmal dachte er an das kleine Haus. Er erinnerte sich an sein Versprechen. Dieses Versprechen änderte sein Leben. Seine Schwester umarmte ihn auch. Sie lächelte glücklich.
Ihre Augen strahlten vor Freude. Sie sagte, er ist der beste Bruder. Lukas lächelte vor Freude. Sein Herz war voller Frieden. Er war sehr glücklich. Sein Traum war wahr geworden. Er hielt sein Versprechen. Er machte seine Familie stolz. Sein Weg war schwer, aber er gab nie auf. Er fand Erfolg durch harte Arbeit. Viele Menschen bewunderten seinen Mut. Lukas vergaß seine Lektionen nie. Seine Vergangenheit blieb sein Lehrer. Sie erinnerte ihn immer an seine Anfänge. Er wollte immer freundlich sein. Freundlichkeit war ihm sehr wichtig. Er wusste, wie viel ein gutes Wort helfen kann. Er half immer anderen Menschen. Viele Menschen bekamen Hilfe von ihm. Manche bekamen Arbeit in seiner Firma, andere bekamen Unterstützung für ihr Leben. Er wusste, das Leben kann schwer sein. Er kannte den Schmerz der Armut. Deshalb vergaß er arme Menschen nie. Er wollte eine bessere Welt, eine Welt mit mehr Hoffnung und Chancen. Er nutzte sein Geld für Familien. Er half vielen armen Familien. Manche Familien bekamen neue Häuser, andere bekamen Essen und Kleidung. Er baute Schulen für arme Kinder. Diese Kinder konnten dort lernen. Sie konnten lesen und schreiben lernen. Er gab Stipendien für Schüler. So konnten sie weiter lernen. Manche Kinder konnten sogar studieren. Er erinnerte sich immer an Mutters Worte. Diese Worte waren sehr wichtig. Sie begleiteten ihn sein ganzes Leben. Lerne fleißig Deutsch und arbeite hart. Gib niemals auf. Diese Worte führten sein Leben. Sie gaben ihm Kraft, wenn er müde war. Er lehrte diese Worte anderen Menschen. Viele Menschen hörten ihm zu. Seine Geschichte gab ihnen Hoffnung. Vielen Dank, dass du dir diese Geschichte bis zum Ende angehört hast. Ich hoffe, sie hat dir gefallen und dir beim Deutschlernen geholfen. Wenn du dein Deutsch weiter verbessern möchtest, habe ich etwas für dich. In den Kommentaren findest du mein Buch. Es ist ein Buch zum Deutschlernen mit vielen kurzen Geschichten. Die Geschichten handeln vom echten Leben in Deutschland, zum Beispiel von Arbeit, Alltag und Familie. So lernst du Deutsch, das du wirklich im Alltag benutzen kannst. Wenn dir diese Geschichte gefallen hat, dann schau unbedingt in die Kommentare und hol dir das Buch. Es kann dir sehr beim Deutschlernen helfen.